Mai, sufenai. Na, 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 na. Liebe Frau Popp, wir möchten euch recht herzlich gratulieren und vor allem dir, Brunshilde, mögen wir, deine bucklige Verwandtschaft vun Ilsei, nur mal recht herzlich sagen, dass wir so froh sind, dass sich endlich mal jemand erbarmt hat für dich. Wir haben schon gemeint, du warst ein Fall fürs Kloster. Viel Glück und Gottes reichen Kindersegen wünschen wir euch. Und wir möchten natürlich auch was weisen. Und weil wir ja wissen, dass du ab jetzt jeden auf Nacht allein daheim bist, weil er alleweil am Stammtisch ist, gell? Bist du ja ganz allein auf Nacht. Und drum haben wir eine Weisheit für dich, die oft was erfreut. Und ich muss ganz ehrlich sagen, wir haben das jetzt in Ilsei auch nicht kennt. Das ist scheinbar so ein Brauch in Weißbach, dass man sich so was schenkt, zu besonderen Anlässen, so wie das Maibaum aufstellen. Aber von uns kriegst du das noch heut und wir hoffen, du hast eine rechte Freud damit, gell? Und geschnitzet von den größten Schnitzerinnen von Ilsei, aus dem edlen Holze des Ilseier Maibaums, haben wir dir dieses Geschenk geschnitzt und wir hoffen, du hast eine rechte Freud damit. Auf geht's. Mei, das sind halt jetzt Ilseier Maße. So, liebe Weißbacher, ich glaub, jetzt haben wir wieder Party, oder? Passt das? Und unsere schneidigen Burm laden wir jetzt noch in Ilsei. Auf geht's, geht dahin, geht dahin.